Dich mal selber vor. Wer bist du, was machst du? Schieß los. Na dann. Ja, ich bin Annette, darf heute mal in eurer Gruppe hier dabei sein. Die ganzen Lätzchen, ne? Genau. Und ja, was zu mir. Also ich habe viele Jahre im Management und Marketing verbracht. Habe dann nochmal im letzten Jahr fast ein ganzes Jahr dran gehangen, um mich im Bereich Online-Marketing und Social Media weiterzubilden. Und ja, beim Keyword-optimierten Texten wurde mir plötzlich WordPress näher gebracht und dann habe ich mich damit beschäftigt, was man so für Themes nehmen kann, wie das alles funktioniert und bin letztendlich auf Divi gestoßen. Hätte ich euch gekannt, hätte ich es natürlich schon eher mitgemacht, ne? Aber habe mich da eben angefangen reinzufuchsen, war jetzt nicht wirklich Inhalt von der Weiterbildung, aber wurde eben von Mal zu Mal mehr und ich finde es eben wahnsinnig interessant, dass auf der einen Seite natürlich das, was hier alle machen, eben Seiten bauen, technisch alles umsetzen, also wirklich ob nun Ladegeschwindigkeit oder Responsive Design, das sind ja alles Sachen, die für Google super interessant sind. Und ich habe eben letztendlich noch den anderen Part kennengelernt, das heißt alles, was jetzt Sachen sind, die sozusagen das Google-Ranking noch besser beeinflussen. Und das ist schon spannend gewesen und deshalb ist es natürlich ja, für mich so interessant, mal diesen gesamten Zusammenhang zu sehen, indem man eben wirklich merkt, wie kann ich das Ranking noch beeinflussen, wie kann ich mit Texten arbeiten, die Struktur noch verbessern, mit Social Media arbeiten. Da gibt es ja mittlerweile über 200 Faktoren, wovon wir nicht alle wissen. Und trotzdem viel dafür tun. Ich habe ja mitbekommen, dass ja auch viele schon sich mit SEO beschäftigen, trotz allem. Und das ist eben das, was mich fasziniert. Ne? Dass ich sage, okay, ich habe ein Team gefunden mit Divi, wo ich wirklich so viel umsetzen kann. Und auf der anderen Seite eben natürlich das, was ich jetzt alles mit noch zusätzlich reinnehmen kann, noch mit umsetzen kann, um letztendlich für die Kunden es besser zu machen. Genau. Und nun ist es so, dass ich ab 1.6. mich selbstständig gemacht habe und dann mit Marketing starten werde. Genau. Es gibt doch viel zu tun. Ich glaube, Sie, Lisa, könnten es nicht hören oder nur ganz schlecht. Ich habe jetzt gerade eben noch mal gefragt auf Facebook, weil einige sich beschwert haben, dass der Ton nicht gut ist. Und ja, ist der insgesamt schlecht oder sind nur Einzelne schlecht zu verstehen? Nee, es sind wohl, weiß nicht, das war ich jetzt nicht. Das müsste man vielleicht mal fragen. Wir haben jetzt vorhin, ich habe jetzt bei den Settings geschaut, also es müsste eigentlich alles passen. Also es war was verstellt, was nicht so was sich verstellt hat. Aber dann haben sie ja gesagt, dass es wieder passt. Wir hatten das schon mal, als ich, Frank und Lenen, glaube ich, Bettina, ja genau, Dennis war nicht dabei, hatten wir mal kurz Aussetzer und so. Nee. Elias schreibt, für mich passt nun alles. Ja, eben. Okay. Der Christian Georgi schreibt, er versteht nichts. Der Oliver Frenkel schreibt auch. Nein. Rauch und so weiter. Ist das von uns allen oder? Dich höre ich gut, Benny. Okay. Oliver schreibt auch, Ton läuft gut. Okay, gut. Doch mal weiter, würde ich sagen mal. Okay. Ist bei mir? Hört man mich? Ja gut, es läuft ja im Prinzip sowieso alles über meinen Rechner. Also wenn ich euch gut höre, dann müssten wir ja alle gut hören. Ach so, okay. Ja, weil beim letzten Mal war es ja auch so, dass man mich zwar gehört hat, aber die anderen zwei nicht. Okay. Und die waren mir immer abgehakt. Okay, ja gut. Na gut, Alex, du darfst jetzt die nächsten 40 Minuten weiter moderieren. Da freue ich mich sehr. Oh, ich muss ja da hier auch. Judith hat bestimmt ganz viele Fragen. Sehr viel. Also ich finde ja das Thema wirklich sehr, sehr interessant. Klar, SEO ist jetzt überhaupt nicht mein Ding.
Da gibt es Leute, die sich damit besser auskennen, sollen sie auch. Ich habe wahrscheinlich andere Qualitäten. Aber was mich im Gegenteil dann wiederum fasziniert, ist dieses ganze Social Media Ding. Und deswegen freue ich mich eigentlich auch, dass du hier so spontan Zeit gefunden hast, weil ich denke, so ein Thema hatten wir hier im DigiLive-Chat eigentlich noch nie, wo wir vielleicht auch ein bisschen über die Marketingmaßnahmen gesprochen haben oder generell Leute, die halt Webdesign betreiben, vernachlässigen. Ich bin da Paradebeispiel dafür, vernachlässigen das Marketing komplett und deswegen finde ich eigentlich cool. Also vielleicht mal irgendwie was mich interessieren würde, was empfiehlst du Leuten, die sich jetzt damit überhaupt nicht auskennen, zu sagen, pass auf, also wenn du das und das machst, dann hast du schon mal sicher einen guten Start. Gibt es da irgendetwas, was man sagen kann? Also ich würde auf jeden Fall eine Facebook-Seite erstellen, wo du deine Sachen zeigen kannst oder keine Ahnung, irgendwie sowas in der Richtung. Ja, also ich glaube, ich hatte gestern erst ein Gespräch mit einer, die eine Firma hat und ich glaube wirklich, dass, ich sag mal, gerade so in den, ja, bei Selbstständigen, bei Kleinunternehmern, dass eben bei vielen das Thema noch gar nicht so angekommen ist. Ne? Für die ist das immer noch so, da spielt privat jemand rum und da gibt es so einen schönen Spruch, der heißt, Social Media für Unternehmen ist kein Hobby. Ne? Also das ist schon mittlerweile ein Riesenthema geworden und ich glaube wirklich, dass viele anfangen müssen zu verstehen, dass früher es ja oftmals so war, dass wir gesagt haben, okay, eine Webseite, dann ist schon alles in Ordnung, aber es ist mittlerweile so, dass gerade, ich sag mal, ab 25 bis 40 so die Zielgruppe immer mehr in sozialen Medien eben auch unterwegs ist, die auch für uns interessant ist. Ne? Also ich rede jetzt nicht von den 14-Jährigen, die da mal den Ausschnitt ein bisschen runterziehen, sondern es ist ja so, es gibt so einen Spruch, der sagt, sei da, wo deine Kunden sind. Ne? Und es wird immer mehr, dass die Leute, ihr könnt ja auf die Straße gehen, geht an die Bahnhaltestelle, dann stehen sie mit dem Handy, es sucht jemand irgendwas oder bekommt eine Empfehlung. Das Erste, was der macht, ist, der macht das Handy auf. Ne? Oder anhand des Beispiels, was ich erzählen will, von der Freundin gestern, sie hat ein Restaurant, eine Mühle und dort ist es so, dass ganz viele Hochzeitspaare eben jetzt gerade wieder aktuell heiraten. Ne? Und für sie ist Social Media noch, so wie du schon sagst, Benny, so ein Facebook-Account haben ja noch die meisten mal. Ne? Wird natürlich nicht wirklich gepflegt, aber er ist zumindest da. Und sie war gestern sprachlos, dass lauter Paare, als ich ihr zum Beispiel gezeigt habe auf Instagram, dass man ja über Hashtags bestimmte Sachen suchen kann und dass das zum Beispiel so ist, dass ja ganz viele, ich sag mal, billige Hochzeitspaare dann eben zum Beispiel Hochzeitslocation als Hashtag eingeben und anfangen zu suchen. Und dann habe ich mal ihre Mühle da eingegeben und dann hat sie festgestellt plötzlich, dass ganz viele Paare, die schon bei ihr waren, eben sie verhashtagt haben, aber dass die ja überhaupt noch nicht dort zu finden ist. Ne? Also sie hat plötzlich lauter Bilder von ihrer Location wiedergefunden, glückliche Hochzeitspaare. Es haben natürlich auch ganz viele Leute in ihrem Umkreis das geliked von den Leuten und dadurch wird sie natürlich sichtbar. Ne? Sie hat am Ende zu mir gesagt, das komme mal welche auf Empfehlung und auf Empfehlung, jetzt merke ich erstmal, wodurch die Leute natürlich das auch sehen. Ne? Also man geht mal davon aus, die sprechen alle nur miteinander und darüber ist das passiert, aber es passiert eben heutzutage schon ganz anders. Das heißt, die Leute sehen das, sagen, Mensch, das sieht toll aus, könnte ich mir auch vorstellen, ist ja genauso. Scheunenhochzeit oder Vintage, das was ja jetzt gerade da so im Trend ist jetzt eben ein Beispiel. Und sie war völlig schockiert, wie viele Leute zu eben diesem Hashtag alleine schon Bilder von ihrer Mühle gepostet haben, aber sie eben in dem Fall nicht finden würden. Ne? Sie ist nicht auf Instagram und würde nicht gefunden werden und das ist für sie eigentlich gestern das absolute Zeichen gewesen, zu sagen, so, ich habe keine Ahnung, ich kann mich damit nicht beschäftigen, aber mach's einfach, weil ich merke, dass es Sinn macht. Ja? Und deshalb ist es, glaube ich, auch gerade für die jetzt so Webseiten erstellen, wirklich wichtig auch zu verstehen, dass es eben nicht mehr nur so ist, dass man sagt, okay, ich habe eine Webseite oder ich habe einen Account, den ich nicht pflege, sondern dass man wirklich ja auch alles dort mit angeben kann, mit preisgeben kann, dass man die Leute
ich sag mal, nicht nur einmal trifft, sondern dass man die eben regelrecht zu Fans von sich macht. Ne? Und das ist, glaube ich, in der Welt, die ja immer digitaler wird es, glaube ich, in den nächsten Jahren immer mehr so sein, dass Unternehmen, für die wir ja alle Webseiten erstellen, sich auch dort präsentieren. Ne? Und sich dort zeigen, weil letztendlich viele Leute eben nicht sagen, ich habe jetzt die Webseite aufgemacht, sondern ich habe dich auf Pinterest gesehen, ich habe dich auf Instagram gesehen, ich habe dich bei Facebook gesehen, ob das jetzt über eine Anzeige ist oder eben über, ich sag mal, normale Reichweite. Es ist eben so, dass man von, ich sag mal, den Firmen, es ist ja auch oft so, das merkt ihr ja selber, dass wenn ihr für Firmen Webseiten macht, wieder Firmen haben Kooperationspartner, die dann dort Gefällt mir Angaben drücken und die bekommen dann natürlich die neuesten Infos. Und da schaut man sich natürlich um und wenn man sieht, Mensch, derjenige arbeitet ja mit dem und dem zusammen, in dem Fall zum Beispiel die Webdesigner, und sich sagt, Mensch, meine Seite ist ja nicht mehr wirklich aktuell, dann ist das natürlich eine super Sache, wenn die sehen, Mensch, der hat sich die Seite von dem machen lassen und ist für alle, glaube ich, ein Mehrwert. Ja? Also, Ich finde gerade den Punkt wirklich sehr interessant, weil wir haben ja schon mehrmals darüber gesprochen. Also ich und Annette kennen uns ja schon lange, kann ich nicht sagen, aber schon Weilchen und haben so das ein oder andere Gespräch schon geführt. Und irgendwie aus dem Gespräch raus habe ich, glaube ich, vor 3 oder 4 Wochen habe ich mal, ja, ich bin jetzt überhaupt keine Instagram-Generation oder so, aber ich habe mir zwar ein Instagram privat für mich gemacht, weil ich halt Freunde sehen wollte und so weiter. Und irgendwann habe ich mir gedacht, ey, ich lege mir eine für meine für Hotzner halt eben Instagram-Account. Ich habe da nichts gepostet. Ich glaube, da ist ein Hundebild drauf. Aber lustig, was für mich wirklich spannend und lustig war, kaum habe ich diesen Account erstellt, da war wirklich, also außer Informationen war da echt nichts drauf, habe ich irgendwelche Follower drin, die ich zwar kenne, im größten Teil, aber auch Leute, die ich gar nicht kenne. Ja, bei Instagram ist natürlich so, die sind ja clever, ne? Und die zeigen zum Beispiel anderen Leuten an, wer neu ist, ne? Und gerade Leute, also Instagram gehört ja zu Facebook. Und somit ist Facebook natürlich so schlau und sagt, okay, Benny hat ja die und die Freunde bei Facebook, also sind die natürlich auch bei Instagram interessant und natürlich wird all deinen Leuten, die dich geliked haben, angezeigt, Mensch, der Benny ist jetzt bei Instagram, also herzlichen Glückwunsch, ne? Follower, obwohl du noch gar nichts gemacht hast. Ja, genau. Aber ich werde sicher mehr posten. Das ist, also das wird ja, das ist der Contentplanung dann. Also es ist ja wirklich so, dass die meisten denken, okay, ich überlege mir heute mal, ich schreibe da mal was rein und das war's dann. In Wirklichkeit ist es ja so, die wirklich Social-Media-Kanäle betreuen für Firmen. Ne? Es ist so, dass die wirklich einen Contentplan erstellen, wo schon mindestens ein halbes Jahr im Voraus genau geguckt wird, okay, was haben die für Aktionen oder was sind Sachen, die wichtig sind. Gibt es bestimmte Tage, an denen ich eben sagen kann, es gibt ja bestimmte Feiertage, es gibt für Firmen interessant, keine Ahnung, den Tag des Radsports, des Buches, wie auch immer. Und das greifen die natürlich auf, um bestimmte Sachen dann zu posten. Und es ist eben nicht so, dass ich dann jemand hinsetzen muss und jeden Tag einzeln sagen muss, so, jetzt mache ich einen Post, sondern das kann ich natürlich über bestimmte Systeme schon ein halbes Jahr im Voraus planen, kann natürlich auch kurzfristig mal was reinnehmen und das ist natürlich das, wo ich mir als Kanal wirklich was aufbauen kann und natürlich eine Reichweite erziele, die ich sonst, wenn ich jetzt nicht bei Google gerade ganz oben bin, vielleicht auch gar nicht erreichen würde, sondern es kommen Leute über diese sozialen Kanäle sozusagen auf die Webseiten von den Unternehmen und werden dadurch eben besser gefunden. Ne? Das ist aber echt total interessant, was du da sagst, gerade auch wegen der Weiterentwicklung. Ich bin jetzt bald 19 Jahre selbstständig und ich habe extrem viel B2B-Kontakt schon gehabt. Ja? So, wie oft habe ich den Spruch gehört, bei uns geht alles nur wenn es um Thema Ausgaben, Online-Marketing oder sowas geht. Bei uns geht alles nur über Empfehlung. Wir brauchen keine Daten. Ja, wie oft hast du das auch schon gehört? Ja? Ich war letztes Jahr, ziemlich genau jetzt ein Jahr her, war ich in New York. Und da habe ich meinen Instagram-Account mal genutzt, habe mal ein paar Fotos gepostet. Ey, da kam, ich habe ein Hashtags gesetzt wie New York, Empire State Building und so weiter. Ey, da kamen auch immer gefällt mir Angaben von Leuten, die ich überhaupt nicht kannte, ja, also aus aller Welt. Richtig. Total spannend. Genau. Ja, und das ist ja das, ich sag mal, es wird ja immer globaler, ne? Und auch wenn ihr jetzt von wo aus ihr letztendlich eine Webseite gestaltet, ist ja
Ja, ich sag mal, egal, wir sehen es ja gerade hier, ich kann über Skype mit den Unternehmen letztendlich Verbindungen aufbauen, ich kann mit denen alles klären und kann eben auch, wie du schon sagst, für jemanden in New York am Ende sowas erstellen oder kann eben Kontakte dazu kriegen, ne? Egal was ich für ein Unternehmen bin, ich kann mich bekannt machen und es ist eben nicht mehr so, dass ich sage, das ist jetzt nur in meiner Stadt, was ja oftmals B2B-Kontakte sind dann, sondern es weitet sich aus und dann hat es der eine mal gesehen und das ist ja das, wo man jetzt merkt, es ist ja nicht, ich sehe etwas und sage, okay, ich hole mir den jetzt, sondern ich habe irgendwann mal bei jemandem gesehen, der hat dort geheiratet, der hat bei dem die Webseite gemacht, der hat von dem Getränke bestellt oder wie auch immer und irgendwann erinnere ich mich, weil ich das selber brauche und sage, Mensch, wenn das ein Freund von mir gemacht hat oder ein Unternehmerkollege, dann weiß ich ja, ich kann mir eine Rückmeldung holen von demjenigen und kann sagen, Mensch, du, wie war denn das? Und dann sagen die, keine Ahnung, der Benny, der Levin, die auch immer, haben da echt tolle Arbeit geleistet, kann ich nur empfehlen. Und dann ist so eine Vertrauensbasis da, ne, die man jetzt mit reiner Werbung, die ich schalte, nie erreichen würde. Ne? Dann ist es immer so, okay, derjenige wirkt für sich selber, aber wenn, nennt man ja so schön im Social-Media-Bereich Influencer, da kann ich eigentlich nur, selbst wenn ich noch 50 Leute habe, die am Ende auf meinem Account sind, wenn da einer davon dabei ist, der das andere Unternehmen gerade braucht, dann ist es schon so weit und dann kann der sagen, Mensch du, das war cool gewesen mit dem zusammen und kann ich dir nur empfehlen und schon habt ihr den nächsten Anruf. Ne? Und welches Tool empfiehlst du jetzt, wenn du sagst, das wird in ein halbes Jahr voraus geplant, ja, empfiehlst du da ein bestimmtes Tool, so wie Later.com, wo du Social Media Posts praktisch planen und teilen kannst, also auf verschiedenen Kanälen? Ja, also es gibt ja mittlerweile vieles, ne, was man so nutzen kann. Ich sag mal, es ist ja auch immer die Frage, was man erreichen möchte. Möchte ich jetzt wirklich über eine Firma gehen? Möchte ich das abgeben, ne, und sagen, ich möchte das für mich machen lassen, weil ich möchte nichts damit zu tun haben, aber ich verstehe natürlich, worum es da geht. Ne? Also das ist ja wirklich Businessarbeit, das ist nicht so, ich spiele jetzt mal mit meinen Freunden und sage denen, was ich gestern zum Abendbrot gegessen habe oder gekocht habe. Aber dann ist es natürlich so, viele, die jetzt wirklich Social Media als Agentur betreiben, nehmen natürlich Bezahlaccounts, ne? Und sagen jetzt, da kann ich mehrere Accounts pflegen, da kann ich das alles besser machen, aber es gibt mittlerweile auch mehrere kostenlose Accounts, wo ich auch sagen kann, Mensch, ich lege mir das selber an, wenn ich es eben wirklich tun möchte, ne? Und beschäftige mich mal kurz damit und dann ist das relativ einfach umzusetzen. Ne? Also ich glaube, die höhere Arbeit liegt wirklich da drin, zu sagen, ich setze mich jetzt einmal am Tag hin, plane mir, was will ich denn alles so in nächster Zeit veröffentlichen. Und da gibt es ja zum Beispiel auch, die meisten haben, glaube ich, Angst, dass eben, sie machen ja kein normales Foto und sagen, das stelle ich jetzt rein, so wie ich als Privatperson, sondern sie haben ja oftmals das Gefühl, okay, jetzt muss ich ein Layout erstellen und dann muss ich Photoshop können oder wie auch immer. Aber da gibt es mittlerweile so eine einfache Tools, zum Beispiel Canva, ich weiß nicht, ob euch das was sagt, da muss ich keine Ahnung haben, das ist kostenfrei, da sind ganz viele Layouts sozusagen schon hinterlegt. Und da kann ich einfach sagen, ich suche mir eine Schriftart aus, ich suche mir eine Farbe aus, ich suche mir das Layout aus. Ist wirklich easy, also für jeden, ne, umzusetzen. Und da steht sofort da, ist das jetzt für einen Instagram-Post, ist das für einen Facebook-Post, weil die haben ja verschiedene Größen in der Umsetzung. Oder möchte ich zum Beispiel jetzt oben das Titelbild von Facebook ändern? Das ist wirklich eine Minutensache und ganz einfach umzusetzen. Ne? Man muss nur eben immer den Unternehmen, wenn der jetzt sagt, wir arbeiten mit den Unternehmen zusammen und empfehlen denen jetzt, dass sie sozusagen auf soziale Kanäle anlegen, dass man dann sagt, pass auf, überlegt euch, wollt ihr es selber machen, wollt ihr es abgeben? Und wenn man denen so 2, 3 Sachen an die Hand gibt, wo es relativ einfach geht, denke ich, ist das schnell umgesetzt. Ja? Sie müssen nur verstehen, wofür sie es tun. Und ich meine, also Hootsuite, falls du noch die Frage hattest, Hootsuite ist derzeit so das bekannteste, was dann an gratis Sachen genommen wird, um jetzt die sozialen Kanäle, ja, ich sag mal, miteinander zu verbinden und sowas vorauszuplanen. Hootsuite? Hootsuite, genau. H-O-O-T U-I-T-E. Das müssen wir in die Shownotes nachher bei YouTube mit reinpacken. Ja. Also dort kann man kostenfrei seinen Account anlegen, kann man es wie gesagt im Voraus planen, kann auch
Facebook, Instagram, alles gleichzeitig dort verwalten. Und das ist natürlich dann eine unwahrscheinliche Zeitersparnis. Cool. Guter Tipp. Es gibt auch für die Leute, die mit AppSumo arbeiten oder abonniert haben, es gibt bei AppSumo immer wieder wirklich sehr, sehr tolle Deals. Und da sind oft auch solche Social-Media-Geschichten mit dabei, die ich gesehen habe. Ich persönlich brauche sie nicht, weil ich halt eben kein Social-Media-Marketing betreibe in diesem Sinne. Deswegen wäre es für mich einfach irgendwie, als würde ich einen Ferrari fahren, aber könnte ihn irgendwie auf einer Schotterpiste nie richtig brauchen. Geht so ein bisschen in diese Richtung. Also AppSumo ist sicher auch ein Geheimtipp, dass man sich das vielleicht mal abonniert und mal reinguckt. Was mich vielleicht noch interessieren würde, Annette, du hast bis jetzt eigentlich meistens immer Social Media in Verbindung mit Facebook und Instagram gesprochen. Ja, es gibt natürlich noch andere, ja. Es gibt natürlich viele mehr. Und es gibt Twitter, es gibt keine Ahnung was noch alles. Pinterest ist zwar nicht in diesem Sinne eine Social Media Plattform, aber Pinterest eigentlich sehr, sehr viel. Genau. Und am Ende gehört es dann doch irgendwie noch dazu. Für mich so als Laie würde mich eigentlich eher interessieren, ich meine, man kann ja oder soll ja auch nicht auf Hochzeiten tanzen. Ne? Und ich glaube, ich bin halt immer noch der Verfechter, konzentriere dich auf das, was du wirklich gut kannst und machst dann auch richtig. Aber gerade wenn es in Bezug um Social Media geht oder größere Firmen, also nicht so kleine wie ich jetzt, größere Firmen, die nutzen das wahrscheinlich schon aus. Aber hast du vielleicht irgendwie so, gerade so für, ich glaube, da spreche ich die meisten Leute an. Wir sind ja alles mehr oder weniger Kleinunternehmer oder vielleicht noch klitzekleine Unternehmer, je nachdem. Hast du da vielleicht einen Tipp, pass auf, diese Social Media Kanäle solltest du vielleicht wirklich mal in Betracht ziehen, die anderen wäre nice to have oder aber zumindest diese oder ja. Weißt du, wie ich meine? Ja, also ich sag mal so, für Xing und ist ja zum Beispiel auch ein Social Media Kanal, LinkedIn sind ja auch Social Media Kanäle und das ist natürlich was, selbst wenn ich die jetzt nicht ständig pflege, ne, ist es so, dass selbst wenn ich das einmal vernünftig eingerichtet habe und dort alle Infos hinterlegt habe, die ich eben wirklich brauche, damit andere Unternehmen mich finden, ist das schon erstmal eine super Sache, weil da muss ich nicht jede Woche was Neues machen. Ne? Also das, Zwischenfrage, machst du das als du selbst, also als Annette, oder machst du das als deine Firma? Also du kannst beides machen. Du kannst dich als Privatperson anmelden und du kannst dich als Unternehmen anmelden. Ne? Als Unternehmen musst du dort ein paar Sachen ausfüllen, musst ein bisschen was durchlaufen, aber das ist wie gesagt eine einmalige Sache und dann bist du wirklich als Unternehmen da gelistet und das ist mittlerweile so, dass gerade ich sag mal, wenn so Empfehlungen ausgesprochen werden, beziehungsweise wenn jemand sucht, ich kann ja dort genauso wie ich sonst bei anderen unter Hashtags suche, kann ich dort einfach in die Suche eingeben, zum Beispiel Webdesign, WordPress oder Divi, und kann dann sagen, dann zeigt es mir alle an, die diese Namen sozusagen dort mit drin haben. Und dann kann ich anfangen rauszusuchen und zu filtern. Und das machen ja mittlerweile heute viele Leute. Okay. Das wäre so das, wo ich sage, das ist nichts, wo ich wirklich viel pflegen muss, sondern das kann ich einrichten, da kann ich sagen, okay, da investiere ich einmal Zeit und Arbeit drin, das ist an einem Tag locker durch und dann bin ich aber auf jeden Fall so, dass ich gefunden werde. Dann gibt es die anderen Sachen, die du ansprichst. Es gibt natürlich noch Pinterest in dem Falle. Das empfehle ich grundsätzlich Leuten, die Blogs haben. Ja, weil zum Beispiel, keine Ahnung, nehmen wir wieder den Fall hier, Divi, dass man sagen könnte, die 10 besten Plugins, die ich gebrauchen kann oder die wichtigsten Hinweise für die Einrichtung oder wie auch immer, das kann ich genauso, das ist mal wieder bei Canva, dem kostenlosen Tool, was ganz einfach ist, da kann ich sagen, ich erstelle das, einfach auf einem Bild, nehme zum Beispiel die 10 kostenlosen Tools, schreibe nur die Namen da rein und schreibe aber bei Pinterest dazu, passt auf, ich habe dazu einen Blogbeitrag und verlinke das sozusagen auf meine Webseite. Und das ist ja das, was ich meine, durch die sozialen Kanäle wäre ich letztendlich gefunden, kriege mehr Traffic auf die Seite, was natürlich fürs Google-Ranking auch wieder entscheidend ist. Ne? Und Verweildauer vor allem.
dein Ding. Mhm. Genau, ich glaube, Elegant Teams macht das so und sonst ein paar andere machen das glaube ich auch so. Gerade jetzt bei Pinterest sieht man das immer wieder und da finde ich eigentlich eine coole Sache. Und da drehen sich so für mich die Gedanken um, was könnte man für die Wasserweine noch einsetzen. Aber ich denke, die eine oder andere Option da sicher noch cool oder sinnvoll. Richtig. Also ich sag mal, Instagram ist so ein Ding für mich, wo ich sage, das hat viel auch mit Emotionen zu tun. Ne? Also viele Leute gucken als erstes Bilder, die sehen Bilder mit bestimmten Sachen, ist zum Beispiel, ich sag mal, für Fotografen auch super, ne, um sich zu repräsentieren oder gerade, ich sag mal, im Fall jetzt wer auch immer das nutzt, wenn der seine neuesten Designs da reinmacht und zeigt, Mensch, guck mal, ich habe für die Seite das gemacht, ich habe das gemacht, da sieht man ja auch verschiedene Layouts und das ist natürlich für den Endverbraucher, der ja jetzt zu euch kommt und das Gefühl hat, oh, ich bräuchte eine Seite, habe aber gar keine Vorstellung. Wenn man dem sowas schon mal gezeigt hat, sagt er, Mensch, das würde mir gefallen, das würde mir gefallen, das würde mir gefallen, dann hat man zumindest schon mal wieder so eine ne? Genau, also man sollte sich wirklich vorher genauso wie wir uns hier hinsetzen und sagen bei einer Website, was ist die Zielgruppe, ne? Wen will ich damit erreichen, was will ich denen zeigen, was will ich denen sagen, genau dasselbe mache ich für die Social Media Kanäle und sage mir, wen will ich ansprechen, wie soll das Layout aussehen und dann kann man das im Prinzip genauso umsetzen und sich vorher überlegen, was ist für mich das Richtige. Ja? Da hast du völlig recht, wenn die nicht alles gleichzeitig machen. Also 6, 7 Kanäle gleichzeitig zu betreuen, ist schon Arbeit. Ja, eben. Also mir fehlt die Zeit definitiv dazu. Weil wir jetzt da ich gar nicht mal einhaken möchte, die Benny, Frank und Bettina wissen ja, dass ich mit Jex zum Beispiel zusammenarbeite. Jex ist ein US-amerikanisches Unternehmen, die kommen aus New York, sind seit ein paar Jahren auch in Deutschland. Und die bieten die Möglichkeit, auf verschiedenen Portalen, nicht nur Social Media, sondern auch verschiedenen Branchenbuchportalen, dann Einträge gleichzeitig auszusteuern, Bewertungen auszulesen, Bewertungen zu kommentieren und so weiter. Läuft alles über eine zentrale Schnittstelle und funktioniert wirklich wunderbar. Also es hat man wirklich nur einen Zugang und bedient gleichzeitig 30, 40 Portale. Und das ist jetzt ganz sehr gut. Ja. Da sind wir wieder bei SEO, Backlinks. Ja. Wenn das natürlich die Seite nur nach oben zieht, ne? Und wenn man das natürlich über eins steuern kann, ist grandios. Ne? Ja. Genau. Ich muss kurz zwischendurch, ich habe in den Kommentaren auch mal die Webseite von Annette verlinkt. Du bist noch gar nicht freigeschalten, weil ich noch gar nicht fertig bin. Sie ist online aufrufbar. Ich denke, sie kann sich schon sehen lassen. Also absolut. Aber Levin hat letztens gefunden, dass meine Datenschutzerklärung noch fehlt. Und ja, da sind wir wieder bei den Keywords. Ne? Also da sind noch nicht für jede Seite die Keywords hinterlegt und wirklich alles textmäßig Keyword optimiert. Also da habe ich auch noch Nachholbedarf, so wie es euch geht. Also mir geht es da nicht anders. Ihr wisst ja selber, die Arbeit geht erstmal vor. Ne? Ja. Aber ich freue mich natürlich, dass er das mit pustet, weil das natürlich für mich auch eine super Sache ist. Ne? Gerade als Einstieg ist das natürlich klasse. Datenschutzerklärung hast du doch jetzt mittlerweile drin. Was hast du da ganz so gut beschäftigt? Ich habe gesagt, Datenschutzerklärung hast du doch mittlerweile drin. Habe ich die schon reingebaut? Ja. 24 Standard. Nee, es war ein Kontaktformular unten der Text, das sozusagen dann die Datenschutzerklärung zugreifen kommt, die fehlt mir noch, seht ihr? Also super Kleinigkeiten sind schon noch dran zu machen, aber ich hoffe, dass man mit TV zeigen kann, es geht schon ein bisschen was, ne? Zu mir. Das geht ja. Genau. Also angeblich noch nicht fertig ist, sieht schon echt toll aus. Also, ja. Ich habe grandiose Unterstützung in Berlin gehabt, herzlichen Dank. Ja, also. Der durfte meine Seite umziehen, ja. Ja. Genau. Stimmt. Ja. Cool. Also von daher kann ich nur zusammenfassend anraten, es ist natürlich ein aufregendes Thema und ich habe es ja selber gemerkt, wie gesagt, so wie ich gesagt habe, ich habe mich auch jahrelang schon mit Marketing befasst. Ich habe selber jemanden gehabt, den ich habe eine Webseite machen lassen, damals noch für das Unternehmen, habe die Texte alle selber geschrieben, um hinterher festzustellen, dass ich viele Wochen damit verbracht habe für sinnlos, weil ich eben wirklich
noch nie was davon gehört hatte. Ne? Und das kann ich eben auch verstehen. Aber es ist für mich so, dass ich natürlich auch ein bisschen jetzt nach all dem, was ich gelernt habe, in die Welt raustragen möchte, dass es natürlich super ist, wenn die Webdesigner eben nicht nur schöne Webseiten machen, sondern die natürlich auch gefunden werden. Ne? Und da ist es wirklich super. Es ist natürlich immer die Frage, was können die Firmen ausgeben, die euch beauftragen, ist ja genau das Gleiche. Ich kann einmal haben Firmen, so wie Levin sagt, wir haben alles nur über Empfehlung. Solche gibt es, gar keine Frage. Es gibt welche, die brauchen einfach nur eine schöne Visitenkarte, die Seite muss schön aussehen, wenn die aufgerufen wird. Und dann gibt es auch welche, die davon abhängig sind, zu sagen, ich bin wirklich auf der ersten Seite. Und dann ist es eben so, dass ich mit den vielen Sachen, die ihr ja jetzt schon auf der einen Seite macht, ne, eben Ladezeitoptimierung, eine super Navigation, dass die Leute sich ganz einfach zurechtfinden, dass es natürlich auch designtechnisch schön aussieht. Das sind natürlich alles Sachen, die Leute lange verweilen lassen, die auf der anderen Seite wieder für Google nett sind. Und das ist ja das, was wir im Prinzip schaffen müssen, irgendwann zusammenzuschmeißen. Auf der einen Seite eben für die Leute es schön zu machen und auch interessant die Inhalte und auf der anderen Seite natürlich eben auch für den großen Freund da oben, dass der einschätzt, dass die Seiten eben auch wirklich nach oben gezogen werden. Ne? Da sind wir immer so ein bisschen dabei, beides mit aufnehmen zu müssen. Ja. Also ich stehe ja immer noch aufs Kriegsfuß mit SEO und aber du machst ja schon einen Teil SEO, Benni. Deine Data-Description und deine Title und deine Domains schon so sind, hast du ja schon. Aber ja, also, das ist ein kleiner Teil, aber ich glaube, der größte Teil liegt dann schon in der Keyword-Optimierung und diesem ganzen Zeug da. Aber gibt es irgendwie so eine Anlaufstelle, ein Buch oder keine Ahnung, irgendwas nachzulesen, nachzugucken, wo du sagen kannst, welche man vielleicht den User auch mal verlinken könnte, um zu sagen, lest euch da mal rein oder guckt euch das mal an, das ist sicher mal ein guter Start oder irgendwie so für jemanden, der wirklich, ja, so wie ich, eigentlich von diesem Zeug wirklich gar keine Ahnung hat, der vielleicht auch denkt, was er hat, da ein bisschen mehr zu erfahren. Gibt es da irgendwie was? Weißt du was Konkretes, was man vielleicht auch, wir werden ja sowieso noch einen Blogpost schreiben, darüber um das Video auf YouTube hochladen und dann auch auf unserem Blog verlinken, wie wir das eigentlich immer machen. Ja. Aber dass man das so mitpacken kann. Ja, also es gibt ganz umfangreiche, da sind wir wieder beim Blog, die müssen das auch machen. Es gibt ein Tool, das nennt sich Systrix. Das ist eigentlich ein Bezahltool für eben, ja, ich sag mal SEOs, weil die eben sehen können, auf welche Seiten sind in welchem Ranking bei Google, mit welchen Keywords sind die schon da. Du kannst dir die Konkurrenz angucken und kannst sagen, Mensch du, der da ist eigentlich immer vor mir, was macht der denn? Ne? Und da kann ich genau sehen, okay, wie viele Backlinks hat der, wo hat der die Backlinks her? Also im Prinzip ist ja alles Gläsern geworden heutzutage. Aber die haben eben genauso, das sind wir wieder bei den Blogbeiträgen, die haben einen Blog, und dort ist alles erklärt, was du wirklich nur suchen kannst, wo wirklich ganz viel erklärt ist. Und auch Search Matrix hat sowas. Ich glaube, jemand, der sich wirklich ein bisschen damit beschäftigen möchte, der kann dort reinlesen und wird dort ganz viele Antworten finden. Ja. Okay. Das wäre super. Der Blog von Systrix gebe ich Annette recht, ist wirklich sehr, sehr gut. Also da habe ich auch schon viel Wissen rausgeholt. Kannst du mal einen Link vielleicht posten, Levin? Kennst du den gerade? Ja, klar. Das geht aber in Richtung jetzt oder ist jetzt? Systrix ist so eher, wie Annette ja sagt, es geht so eher Richtung SEO da. Ja, also das ist Analyse, das ist richtig Analyse, wo ich sage, ich nehme jetzt zum Beispiel, also es ist ja für uns auch oftmals so, dass eigentlich schon Webseiten besteht und jemand kommt und sagt, Mensch, du optimier die mal für mich. Ne, die sieht, was ist ich, veraltet aus oder ich möchte es nochmal neu aufsetzen lassen. Und dort kann man im Prinzip gucken, wo steht diese Seite, hat die einen Sichtbarkeitsindex, wird der schon gut gefunden oder auch nicht und kann im Prinzip genauer nachvollziehen, zu welchen Keywords rankt die Seite, welche Unterseiten ranken wie, ne? Und kann auch dann wirklich sehen, okay, meine Konkurrenz, wo steht die? Ne? Ich kann jetzt sagen, was weiß ich, der Malereibetrieb hier in Dresden, XY, steht die ganze Zeit auf Platz 10 und möchte wenigstens auf Platz 3 hoch und dann kann ich gucken, okay, was machen denn die vor mir sind?
und kann die genau analysieren und durchchecken und kann gucken, okay, die haben zum Beispiel Backlinks von den und den Seiten oder was Levin erst auch gesagt hat, dass man sozusagen in den ganzen Portalen sich auch einträgt, ist ganz, ganz wichtig, dass die Firmen, das ist manchmal das Einfachste und es wird trotzdem vergessen, dass die zum Beispiel einen Google My Business Eintrag haben, das ist schon Backlink, dass die sich in sämtlichen Portalen, wo ich sagen kann, da kann ich mich hinterlegen und gefunden werden, Deutsche Post, was auch immer, davon gibt es hunderttausende Portale, da kann ich kostenfreie Einträge reinnehmen und das sind alles Backlinks für mich. Und das bedeutet, dass die Seite automatisch immer weiter nach oben geschoben wird. Ne? Und das ist natürlich was, wo ich mit Systrix sehen kann, was machen sozusagen auch die anderen, was kann ich noch besser machen und dadurch kann ich natürlich meine Seite letztendlich auch nach oben schieben. Ne? Ja, ich habe jetzt gerade mal einen Link gepostet zur was war das? Salesforce. Okay, ja, danke. Ja. Cool. Also da kann sich jemand lange beschäftigen, da gibt es viel Inhalt. Wenn das Menü oben drüber fährt, das ist dann auch verschiedene Untermenüs nochmal, wie zum Beispiel Systrix, kostenlose Tools, Präsentationen, Videos, also Systrix ist da wirklich sehr, sehr gut. Ja, ja. Also die wissen eben auch selber, dass die letztendlich einen Blog machen müssen, um ihre Seite weiter oben zu halten, weil natürlich auch die anderen Tools, gibt ja noch mehr, die solche Analysen machen, die haben ja genauso Konkurrenz untereinander, ne? Und müssen jetzt zusehen, okay, die besten Inhalte müssen natürlich da sein und die Leute interessiert das und auch die Verweildauer ist ja wie gesagt so ein Thema für Google, um eine Seite hochzuheben und gerade so ein Blogbeitrag verleitet mich natürlich dazu, locker mal 5-6 Minuten bei so einem Beitrag zu bleiben. Jede Seite super, ne? Ja, noch wenn man Videos mit einbindet. Ja, genau. Ja, wenn man natürlich noch über YouTube-Videos eingeschnitten, die ja dann zu Google gehören, dann ist man ganz schnell da. Genau so ist es. Richtig. Kamen eigentlich noch Fragen von anderen, außer von mir? Ich habe jetzt vorhin auch mal geguckt, ich habe jetzt nichts gesehen. Community nicht. Okay. Ich glaube, die Annette hat das dann ziemlich detailliert und einfach und leicht verständlich, also für mich jedenfalls geht so ziemlich einfach und leicht verständlich erklärt. Das finde ich schon klasse. Ich habe mir hier auch schon fleißig Notizen gemacht, zwischendurch. Und ja, wollt ihr noch was wissen? Also ich weiß es ja schon, aber ich fand es ganz interessant, wie du zum Thema Marketing gekommen bist. Das hast du mir damals bei unserem Telefonat erzählt. Magst du das mal kurz erzählen? Oder allgemein? So, was ich vorher gemacht habe, oder wie? Ja, wie du zu deiner Marketing-Tätigkeit gekommen bist. Ja, naja, ich war eben viele Jahre, jetzt kommt der Spruch durch, genau, viele Jahre im Fitnessstudio. Sag aber immer dazu, dabei sein ist nicht mittendrin. Ne? Also ich habe eben wirklich das Management gemacht, das Marketing gemacht und dann gab es einen großen Cut, ich war krank und dachte, oh je, es war schon eine aufregende Zeit und letztendlich ist es aber so gekommen, dass ich in der Zeit gemerkt habe, dadurch, dass ich ja vorher, wie ich euch schon erzählt habe, eine neue Webseite aufgesetzt hatte. Wir hatten für das Unternehmen damals einen kompletten Relaunch, also egal, ob es jetzt Logo war, Designvorlagen, da ist jetzt wieder Benny gefragt für solche Sachen. Da kann ich leider noch nicht, sonst wäre das alles noch besser geworden. Und da war es eben so, dass ich da so reingeschlittert bin. Ne? Ich habe mitgekriegt, Mensch, da gibt es ja so interessante Sachen, die man da machen kann, wo man eben. Deswegen kann ich mich, glaube ich, auch immer so ein bisschen reinversetzen in diese normalen Unternehmen. Ne? Wenn da jemand hört, die reden hier von Keywords, dann hätte ich damals gesagt, wovon sprichst du? Ne? Wir können es ganz einfach erklären. Also ihr gebt bei Google ja immer irgendeine Suchanfrage ein und genau nach diesen Suchanfragen versuchen wir die Seiten zu optimieren. Und es war eben so, dass mich das wirklich fasziniert hat und ich gemerkt habe, Mensch, da kann man ja so eine Menge machen und wie gesagt, dann kam der Cut, ich habe mich lange umgeguckt und habe gedacht, was machst du jetzt? Natürlich auch familienbedingt, ne, mit 2 Kindern und das ist natürlich auch so eine Sache, aber habe mich dann eben umgeschaut und habe eben festgestellt, dass da Online-Marketing angeboten wurde, eigentlich als Einzeloption und natürlich Social Media als Einzeloption, aber
so wie ich es mir eben auch gedacht habe, ist es jetzt auch mittlerweile, dass man wirklich merkt, es greift eben alles wie so ein Zahnrad ineinander. Ne? Also je mehr ich davon umsetze, und das heißt ja nicht, dass ich das alles selber machen muss, sondern jeder, so wie ihr auch in der Mastermind seid, ne? Und sagt, jeder hat ja so seine Vorzüge und der eine arbeitet das, der andere das, so verknüpft sich das und man hilft sich untereinander. Genauso sehe ich das eben auch in dem Bereich, ne? Dass man sagt, man kann sich gegenseitig sozusagen immer höher pushen. Der eine ist da eben intensiv drin und muss nicht SEO machen, Benny. Yeah. Und für andere ist das eben wieder interessant. Ne? Und ich glaube, dass das in Zukunft noch mehr kommen wird, dass man sagt, okay, es spezialisiert sich der da drauf. Aber am Ende ist es ja so, der Unternehmer möchte, dass es am Ende funktioniert. Ob das dann 4 Leute gemacht haben oder einer, ist dem ja am Ende egal. Absolut, ne? genau. Sondern der will ein gutes Ergebnis haben und das ist das, was mich eben fasziniert. Ich habe schon immer mit Menschen gearbeitet und ich will nicht nur alleine für mich im Büro sitzen, ne? Sondern man hat mit Kunden zu tun, man hat jetzt so wie mit euch und das ist natürlich eine schöne Sache, wenn man merkt, dass man sich gegenseitig unterstützen kann. Ne? Das ist schon super. Ja, und deshalb vor einem Jahr großer Umschwung. Und jetzt zum Glück hat es funktioniert mit der Förderung. Also habe ich erstmal 6 Monate, in denen ich mir das jetzt alles aufbauen kann und dafür bin ich sehr, sehr dankbar. Genau. Super, cool. Sehr schön. Super. Ich bin da, wo ihr schon lange wart. Da müssen wir alle durch. Ich denke, fleißig bleiben, nie müde bleiben, Spaß an der Arbeit haben. Und wenn du das durchhältst, dann wird das auch ein echter Erfolg. Und du machst einen guten Eindruck. Also ich denke, du weißt viel. Ich denke, du hast auch den Biss, so eine Selbstständigkeit aufzubauen, durchzustehen. In die ersten 2, 3 Jahre geschafft hast, dann. Genau, richtig. Ich vorbereite jetzt nebenbei. Aber wir machen dann immer in der Mastermind dann 5 Minuten vorher Sport und das können wir auch einführen. Aber ich habe es akustisch jetzt gerade nicht verstanden. Ich habe nur Mastermind, dann kann ich. Ich wollte jetzt noch was fragen, aber jetzt ist mir gerade weggefallen. Die Ausbildung, die hast du jetzt aber abgeschlossen, oder? Richtig, genau. Ne? Also ich bin jetzt gebildeter Online-Marketing-Manager und Social-Media-Manager, aber das hört sich ja immer so dramatisch an. Ne? Es gibt auch mittlerweile eine IHK-Ausbildung, ich glaube, die dauert 2 Wochen und man kann sich so nennen. Aber die Felder sind eben riesig geworden. Also ich glaube, das merkt ihr ja genauso. Ne? Egal, ob es jetzt um Bibi geht und ständig, dass ja was Neues kommt und die lassen sich was einfallen und natürlich auch die Anfragen der Kunden natürlich immer mehr werden, dass die sich natürlich abheben wollen von, ja, ich sag mal, der normalen Masse. Genauso ist das, glaube ich, auch in den Bereichen. Ne? Also deswegen hat sich das natürlich rauskristallisiert, dass manche nur noch SEO machen, manche nur noch SEA, also die Anzeigen für Google, manche nur noch Social Media Sachen. Und ich glaube, das muss man dann einfach gucken, wie es am besten passt. Ja. Was war das, was man in 2 Wochen lernen kann? Und dann also es gibt bei der IHK mittlerweile einen Abschluss, da bist du auch nach 14 Tagen Online-Marketing-Manager. Ne? Und wenn man dann sieht, dass man dafür selber allein 6 Monate da gesessen hat, ist das dann schon ein kleiner Unterschied. Aber das ist, glaube ich, überall heutzutage mittlerweile so in den Weiterbildungen. Ne? Genau. Aber es war mal wieder eine spannende Erfahrung, mal wieder auf der Schulbank zu sitzen, 8 Stunden. Und so wie wir jetzt, hatte ich ja auch eine virtuelle Welt. Ne? Also das ist ja alles virtuell abgelaufen. Das heißt, dort hat man eben richtige Häuser gehabt, in denen man rumgelaufen ist. Und man hat eben im Großen gesessen und gearbeitet, so wie wir früher in der Schulklasse, haben wir eben im Atrium gesessen. Genauso ist man eben in Gruppen gegangen oder man hat in Einzelsachen was gemacht. Man hat auch sein virtuelles eigenes Büro gehabt, also es war schon sehr spannend. Die Welt dreht sich wirklich weiter. Ne? Genau. Hört sich spannend an. Ja, man lernt natürlich auch unwahrscheinlich viele Menschen dadurch kennen, ne? Obwohl man denen gar nicht persönlich begegnet ist. So wie wir jetzt hier gerade sitzen, ist das nicht? Ja, genau. Ja, nee, also ich bin immer wieder erstaunt. Die ganze Netzwerkgeschichte finde ich sowieso immer sehr, sehr spannend. Ich meine, da habe ich diese netten Leute hier kennengelernt, weitere aus der Gruppe natürlich auch.
man kommt durch irgendwie immer irgendwas in Kontakt und merkt dann plötzlich, okay, man ist irgendwie auf dem gleichen Level oder hat die gleichen Interessen und man bespricht ja nicht nur dann das Arbeitstechnische, sondern halt vielleicht eben mal was anderes. Und ich behaupte mal, es entwickeln sich auch Freundschaften. Und das finde ich gerade in diesen ganzen, obwohl man sich vielleicht noch nie live gesehen hat oder vielleicht nur virtuell, also ich meine, die Mastermind-Gruppe, die habe ich ja schon mal live in dem Farbe erleben dürfen. Dich kenne ich jetzt halt nur über Facebook und Calls. Aber finde ich immer interessant, wie sich halt die Geschichten so ab und zu entwickeln. Und deswegen, ich finde es auch toll, dass ich gerade, verschiedene Leute aus verschiedenen Gruppen, aus egal wie, woher sie stammen, vielleicht mal auch zusammenarbeiten. Und ich habe ja auch einige aus den Facebook-Gruppen, egal ob das jetzt Englische sind oder halt wirklich unsere beiden deutschen Gruppen, habe ich schon ein paar Sachen machen dürfen oder umgekehrt. Und das ist natürlich schon sehr spannend. Und bei mir ich bin halt wirklich auch noch sehr aktiv durch meine Moderatorentätigkeit bei der DB-User-Gruppe. Das sind natürlich Massen an Leuten und da kommt man natürlich auch wieder mit anderen Leuten in Kontakt. Und von daher ist es wirklich ein sehr, sehr spannendes Thema. Also es ist wirklich... Absolut, man lernt Leute kennen, die man sonst nie irgendwie, ne? Sehr, sehr, sehr eindrücklich. Oder man kennt Leute Jahre nur online. Das gibt's auch. Also, stell dir mal vor, vor 20, 30 Jahren, wenn wir da schon angefangen hätten mit Webdesign, da Kontakte zu knüpfen, das wäre schwierig gewesen. Ja, absolut. Ich würde sagen, das Facebook kann auch schon wieder ein echter Segen. Also gerade so was Datenschutz angeht, aber da muss ich sagen, ist Facebook wieder mega cool. Obwohl ja eigentlich Facebook eher zu der älteren Generation Facebook ist rückläufig, gerade bei den Jüngeren natürlich. Ne? Es ist wirklich jetzt, Instagram, Pinterest ist absolut im Kommen. Ne? Und weil wir erst nochmal angesprochen haben, Twitter zum Beispiel, Twitter auch rückläufig. Und da darf man eben nicht vergessen, das ist wirklich was für wirklich Business. Ne? Also da geht es nicht um Emotionen und schöne Bildchen, sondern da geht es wirklich Informationen, kurz, knapp, mächtig. Ich habe jetzt zum Beispiel eine Analyse gemacht für Weinshops gerade. Sehr spannend, 12 Weinshops auseinandergenommen, seitentechnisch, Social Media technisch. Und da merkt man eben wirklich, dass die aus, ich sag mal, noch der jüngeren Generation kommen, ne? Die Startups, die da losgelegt haben vor ein paar Jahren, natürlich meilenweit vorne sind, ne? Weil sie das erkannt haben und da sind die einen, die eben bei Facebook mit 1200 Gefällt mir Angaben unterwegs sind und da gibt es andere, die haben eben 80.000, ne? Und haben aber mal 5 Jahre später angefangen als diejenigen. Also das ist schon spannend. Twitter, du sagst rückläufig, war das hier in Deutschland überhaupt mal? Weil Twitter war ich der Meinung, hier in Deutschland zumindest, gibt es zwar andere Länder, da wird per Twitter eine halbe Kriegserklärung ausgesprochen, aber jetzt hier in Deutschland? Also Twitter, sage ich mal, ist von vielen wirklich so, habe ich ja wie gesagt jetzt auch gesehen, als ich gerade die Accounts durchsucht habe, es haben viele das angelegt, weil man ihnen natürlich gesagt hat, du machst Business, ne? Legt das an und dann merken die aber zum Beispiel eben diese Weinshops, ne? Die haben dort alles Mögliche gepostet und da waren auch welche dabei, die haben das, glaube ich, 3 Jahre lang fleißig durchgehalten, um aber am Ende festzustellen, das ist nicht ihr Gebiet. Ne? Also dort geht es wirklich um Zahlen, Daten, Fakten. Da kann ich zum Beispiel als SEO-Agentur oder hier wo Neuigkeiten sind, wo ich sagen kann, okay, das ist für Leute interessant. Aber das andere ist schon wieder für die überhaupt nicht. Und deswegen sollte man sich wirklich vorher angucken, was man da tut. Wobei, man muss es immer sagen, selbst wenn ich nur den Twitter-Account habe und die nicht pflege, ist es schon wieder ein Link, der sehr gut ist. Wenn der auf meine Seite verweist, ist das für meine Seite schon wieder was Gutes. Ne? Also da muss man eben so ein bisschen das ist nicht für Deutschland so aktiv, ja. Also es kommt wirklich drauf an, für was. Also hier für mich, also ich habe öfters, gucke ich auf Twitter nach News oder ich kriege dann auch eine Meldung, wenn bestimmte, was weiß ich, in der Stadt irgendwie ein Fest ist oder wenn irgendwas los ist oder Verkehrsnachricht oder kannst wieder nicht nach Stuttgart rein, weil da wieder Feinstaubalarm ist. Das läuft alles über Twitter und das funktioniert auch. Auch viel Politik, ne? Also gerade wer da interessiert ist wirklich bei Twitter super dran. Ne? Donald Trump. Nee, also ich
Twitter war ja ursprünglich eigentlich ein Nachrichtendienst. Genau. So Ich habe natürlich versucht, ein bisschen die Grobe zu kriegen, ne? Aber es ist wirklich, also es ist eben ein ganz schnelles Ding, wo ich sage, ich mache das auf, ich will innerhalb von einer Minute in kürzester Zeit alle Informationen haben. Ne? Die normalen Social-Media-Kanäle sind ja aber darauf ausgerichtet, dass ich Stunden an Zeit da drin verbringen kann. Ne? Also ich sag mal, also die Zielgruppe zwischen 14 und 25, bei denen hat es auf jeden Fall schon geschafft, ne? Die verbringen pro Tag 3 bis 4 Stunden in sozialen Kanälen. Ne? Und daher meine ich ja auch, ist es eben so, dort kommen die eben mit im Zukünftigen, wo sie was kaufen, wo sie irgendwas bestellen, wo sie was erleben können, wo sie Veranstaltungen kriegen können. Das ist für die das reinste Nachrichtenportal, auf Deutsch gesagt. Ja? Und deshalb muss man eben gucken, was ist mein Kunde, was ist das für ein Unternehmen und wo passt der am besten rein. Ne? Nicht 7 Kanäle und irgendwie versuchen, Hauptsache ich bin da, sondern den dann wirklich vernünftig zu pflegen. Twitter war ja ursprünglich mal als für ein privates Projekt programmiert worden, um sich untereinander auszutauschen, genauso wie eBay eigentlich nur, um die Porzellanpuppen seiner Frau an den Mann zu bringen. Ja? Also, da sieht man mal, wie groß das werden kann. Ne? Genau, so ist es. Ich meine, es schießen ja jeden Tag neue soziale Kanäle raus. Ne? Also da findet sich immer was Neues, aber man muss natürlich auch gucken, was ist auch die Altersstruktur. Ne? Wenn ich jetzt zu Snapchat gehe, dann muss ich wirklich ein Produkt haben, wo ich sage, da ist wirklich die Altersgrenze 16 bis 20. Ne? Wenn ich natürlich so ein Produkt habe, wo ich genau in diese Zielgruppe rein will, was weiß ich, Nike mit ein paar Turnschuhen oder eine coole Jeanshose, dann bin ich dort richtig. Weil selbst wenn der das Geld nicht aufbringt, der geht seinen Eltern so lange auf die Nerven, bis er das bekommt. Die werden im Prinzip angetriggert, ne? Bekommen dort ihren Input und wenn ich eben in sein will, dann ist das. Und die anderen Kanäle sind eben eher so, wo man sagt, okay, ich mache mich jetzt wirklich als Unternehmen bekannt, ich kriege Reichweite darüber und natürlich auch Empfehlungen. Ne? Ja. Deshalb war ich erst bei Facebook und Instagram eher. Interessant, wirklich interessant. Also ich glaube, ich könnte da Stunden irgendwie weiter quatschen. Und das ist eigentlich schon fast eine Stunde her, seit wir gestartet sind. Ich bin jetzt durch, jetzt seid ihr dran. Wir haben am Anfang gesagt, bevor wir live gegangen sind, so, wir reden 5 Minuten, Sie 55, ich glaube, das hat gut hingehauen. Ich habe ausgelacht, ne? Ja, genau. Sie hat das für einen Scherz gehalten, aber es hat sich jetzt rauskristallisiert, dass es eben doch so ist. Also ich muss echt sagen, sehr vielen Dank. Ja, vielen Dank. Also da wirklich reingekrätscht bist sozusagen und total dass ich dich da auch überfallen habe damit. Und ich fand es wirklich sehr, sehr mega spannend. Und ich hoffe, die paar Zuschauer, die wir da hatten, unterdessen, wie gesagt, also ich sehe da keine Fragen. Vielleicht kommen noch welche dazu, die können wir dann auch gerne weiterleiten. Und ja, also ich habe keine Ahnung, was ich noch dazu sagen soll. War wirklich echt cool. Also ja. Du hast das toll gemacht. Wirklich schön erklärt. Das ist ja auch ein komplett neues Thema, ne, mit dem man eigentlich so nicht in Berührung kommt, wenn man jetzt, ich sag mal, rein mit Divi so arbeitet. Ne? Ja, richtig. Bis halt eben auch diese klassischen, man installiert mal so irgendwas und guckt, dass da vielleicht so ein Keyword drin ist und wie ich. Und dann wird das schon passen, der Rest macht dann der SEO-Mensch oder die SEO-Frau. Aber ich bin beim Stein auf Stein aus. Mir persönlich, also ich habe sehr viel jetzt auch gerade was LinkedIn, Xing und in diesen ganzen, schon beim letzten Gespräch eigentlich mit dir rausnehmen können. Und vielleicht kann ich mal diese Episode erzählen. Wer vielleicht meine Arbeiten ab und zu verfolgt hat, der weiß, dass ich für den Hürdenläufer der Europameister geworden ist. 2017, glaube ich, war das. Habe ich eine Webseite erstellt, die ist sehr erfolgreich. Der Typ ist mittlerweile 21 Jahre alt.
und sehr, sehr erfolgreich im Sport und ich glaube, das kann noch eine große Nummer werden und ich habe mich mit Annette mal kurz geschlossen und habe halt vielleicht versucht zu gucken, ob da Interesse daran besteht, die Social-Media-Kanäle zu betreuen. Leider hat sie sich dann ein bisschen anders entschieden, also nicht die Annette, sondern halt das Management und die haben das jetzt wirklich in eine ganz, ganz große Agentur abgegeben, weil sie da doch extrem pushen wollen. Aber ich habe auch schon da gesehen, mit relativ wenig Mitteln hat man da wirklich Beiträge angefangen zu bewerben und das hat schon echt für ihn jetzt sehr viel gebracht. Ja. Und gerade diese Instagram-Geschichte, wie du sie eben auch ziemlich am Anfang alles angesprochen hast, es gibt wirklich auch viele Sponsoren, die mittlerweile auch eben auch diese Social-Media-Kanäle klappern, um mal zu gucken, ey, ist der Typ auch gut? Oder ich meine, klar, okay, Europameister ist schon mal eine Hausnummer, er ist der Schweizer Meister und was ich was, hat auch schon einige Rekorde aufgestellt, ja, das ist schon nett, ne? Aber man geht dann doch irgendwie auf Social Media Profile und guckt, oh, wow, guck mal, die Follower da ist echt was los und dadurch kommen die dann halt auch. Und das ist mir echt hängen geblieben, was mir Annette also erzählt hat. Und ich gesagt, ja, eigentlich völlig logisch. Ne? Und wirklich sehr das sind eben die Influencer, ne? Letztendlich kann man genau solche Menschen werden ja sozusagen zum Influencer hochgezogen, weil die natürlich dann für Firmen in welcher Art auch immer Werbung machen, ne? Weil die haben so viel Follower und wenn der sagt, ich habe die neue Sporthose von da und da an und die neuen Turnschuhe von da und da, dann kaufen die Leute eben danach auch, ne? Weil das ist eine Empfehlung, die finden wir toll und so funktioniert eben heutzutage die Werbung mittlerweile, ne? Und dafür gibt es schon große Portale, ne, wo ich genau gucken kann als Unternehmen, pass auf, ich will Werbung machen, aber eben nicht, das ist ja immer diese Vertrauensbasis, von der ich erst gesprochen habe, wenn ich nur Werbung mache, heißt das immer, okay, derjenige präsentiert sich, aber wenn ein anderer sagt, du, das finde ich toll, ne, dann ist das Vertrauensverhältnis natürlich viel größer und deswegen gehen immer mehr Firmen dazu über, zu sagen, ich suche mir in solchen Influencer-Portalen jemanden raus, der genau zu mir passt, in dem Fall im Sport, ne. Es gibt auch andere, wo jetzt eben Kleidung, Kochen, Fotografie, da gibt es ja alles. Ne? Also ich kenne Fotografen, die dort bei Instagram Sachen posten, die haben dann plötzlich sämtliches Material von Firmen frei zugeschickt bekommen, um das zu testen. Ne? Ja. Und wenn so einer schreibt, Mensch, die Kamera kann ich euch empfehlen oder den Blitz oder was auch immer, dann ist das für die Leute, die denen folgen, natürlich und sich sagen, Mensch, so schöne Fotos möchte ich auch gerne mal machen, ist das natürlich der Anlass dazu zu sagen, ich gehe am Ende in den Laden und kaufe mir genau die Kamera auf die Empfehlung hin. Ne? Das hätten die mit Werbung alleine nicht so schnell hinbekommen. Absolut. Cool, sehr cool. Ja, ich weiß nicht mehr, was ich sagen soll. Habt ihr noch was? Oder? Nee, alles, ich finde, also vielen Dank, dass du da warst, Annette, das war super spannend. Ja. Dankeschön. Richtig klasse. Ja, habt ihr noch? Hier, die Tagesthemen beginnen heute 10 Minuten später. Ich glaube, wir überziehen heute das erste Mal eine Stunde. Nee, ich glaube, das haben wir schon ein paar Mal geschafft. Okay. Ja, ja. Aber also, war wirklich cool. Ja, gerne. Fand ich auch. Tja, dann vielen Dank, dass du uns heute hier Rede und Antwort gestanden bist, dass du Gesellschaft erfreut hast und ja, vielleicht irgendwann demnächst mal wieder. Ich danke euch. Okay. Dann macht's gut. Macht's mal gut. Ein schönes Wochenende. Dankeschön. Jo, bis dann. Ciao. Tschüss.